Jungs, wenn eine Frau diesen Satz durchsagt, das ist die größte Lüge auf der Welt. Die größte Lüge, diesen Satz hier. Viel Spaß! Viel Spaß, Scherz! Wisst ihr, was viel Spaß übersetzt heißt? Eigentlich heißt es, du dreckiger Hurensohn. Hoffentlich stirbst du mit deinen Bastardfreunden in dieser Shisha-Bar, während diese Huren um euch herum sitzen und so Shisha rauchen. Das heißt viel Spaß. Und wir Männer, wir sind so dumm, wir sind so dumm, wir so, danke. Danke. Und dann gehen wir und treffen uns mit unseren Neandertaler-Freunden. Meine hat heute nix gesagt. Ja, meine hat mich heute auch rausgelassen. Tschüss. Tschüss. Alles Gute.